ARD Text im Auftrag von Funk Hey, kommen Sie sofort zurück! Faisal, es macht es langsamer! Donald, ich kann dir jetzt nicht für dein tolles Valentinstagsgeschenk danken! Macht es sink? Wir verwenden Sie! Es... es funktioniert! ARD Text im Auftrag von Funk Es ist zu aktisch! ARD Text im Auftrag von Funk Sie ist so bestopp, aber es ist so viel so groß! Sie hat sie! ARD Text im Auftrag von Funk Wir werden zu schnell! Ich hab einen Anker! ARD Text im Auftrag von Funk ARD Text im Auftrag von Funk Das war knapp! Fusi! ARD Text im Auftrag von Funk ARD Text im Auftrag von Funk ARD Text im Auftrag von Funk Ein grünes Wein, Kiefer! Oh, Donald! Ich hoffe, du magst dein Geschenk! Also, ich liebe meins! ARD Text im Auftrag von Funk Ist, äh, der wunderschöne Valentinstagsliebeswagen da oben denn nicht für mich? Das war eine Verwechslung, Daisy! Mr. Bigby hat den Wagen für Mrs. Bigby bestellt! Du meinst, ich wollte ein größeres Valentinstagsgeschenk machen als eins, das nicht für mich bestimmt war? ARD Text im Auftrag von Funk ARD Text im Auftrag von Funk Hast du das Origami selbst gefaltet? Und das ist meine Lieblingsfarbe! Violett! Rosen sind rot, blau ist das Meer! Du bist mein Ender, Schatz! Und ich knüfe dich sehr! Wir haben das gleiche Gedicht geschrieben! Danke, mein Schatz! Abonniere unseren Kanal für mehr Videos und schau all deine Lieblingsserien auf Disney Junior.